Guten Morgen. Morgen. Ja, Herr Hund, gut geschlafen? Falsche Seite, falsche. Nee, geht rüber. Okay. Ist du weg? Haben wir da früh Aufsteher hier, ne? Ich habe dann nur Blödsinn im Kopf hier, hm? Der kleine Fuchs. Unmöglich. Nur am Rumbeißen. Ja. Ach, es gibt doch irgendwie nichts Schöneres, als wenn die Sonne früh ins Zelt scheint, oder? Ja. Doch jemand, der jetzt was zu essen macht und einen Kaffee bringt, das wäre noch schön. Ja gut, dann stehen wir mal auf, wenn die Natur es so möchte. Also es müssen nicht immer 300-400 Euro für eine Luftmatratze sein. Die günstige für 7-8 Euro hat sie auch getan. Die gibt es auch noch als Doppelversion. Also wie gesagt, Schlafkomfort echt top. Keine Schmerzen, nix. Und die wiegt auch fast nichts. Einzig ist halt, du nimmst eine Luftpumpe mit. Da habe ich jetzt hier die fürs Boot. Da haben wir auch noch eine kleinere. Aber es gehen ja auch diese elektrischen. Also an sich echt eine Kaufempfehlung.
Doch nichts so richtig das Frühstück, oder? Wie spät ist es? Magst du? Was ist da alles drin? Paprika, Nudeln, Zwiebel, Tofu und Ei. Und dazu Kaltofenbrezel mit White Cheese. Das als Frühstück zulässig. So, okay. Birkensamen. Kriegst du gleich noch ein bisschen Nährstoffe Pflanzliche Notnahrung. in der Natur mit hinzu. Nimm mir noch eine Mütze. Ja, gut, das ist Klassiker. Maggi-Ei. So, wie sind dann die Pläne? Also das nächste ist dann dieser Trekkingplatz im Frankenwald. Zelten mit dem Hund. Hm. Und War heute die Feuertaufe. Naja, hatte das ja noch nicht. das stimmt, das war jetzt ja erstes Mal. Hm. Am Anfang ein bisschen aufgeregt. Und dann ging's. Ja, vor allem mal die ganze Nacht hat er schön Hm. durchgeschlafen. Ich auch. Ich dachte, ich hab gefroren. Du bist auch im Hochsommer. Ich definiere unter 30 Grad keinen Sommer. Ja, aber könnte gehen. Das wird werden. Ja, mehr, der ist so easy zu handeln. Das ist schon. Gehen wir das mal an. Und dann, wenn das funktioniert, Hm? können wir mal die Mindcode fahren. Ja, mit Zeit. Wie machen wir es dann? Hund ins Kajak oder wie? Zweier-Kajak. Muss der Pass noch reinkommen? Gut, wir können vorne und hinten die Gepäckdinger nutzen. Und sind dann nur 3 Tage. Und viele Stunden auf dem Wasser. Na gut, ein paar Mal müssen wir eh raus, damit das sich mal ein wenig bewegen kann und dass Ja, man halt auch einfach geht uns ja auch nicht lösen anders. kann. Ja. Eine Schwimmweste brauche ich dann noch für ihn. Ganz wichtig. Du meinst, Sub wäre nicht schlecht mit dem Hund. Meinst du, es geht? Ich weiß nicht, ob er drauf bleibt. Hm. Aber probieren müssten wir es aber. An sich, ein Boot ist halt der Vorteil, weil du sind die Wände hast, das hält ihn ein wenig zurück wahrscheinlich. Ja. Wobei, ihn wahrscheinlich auch nicht. Beim Sub ist halt gleich Wasserkante, ne? Na gut. Das müsste man davor alles mal ausprobieren, bevor man die große Tour macht. Das ist ja die Frage, wenn man auf dem Sub sitzt und fährt oder steht, dann hast du trotzdem das Problem, das ist halt, ich weiß nicht, du brauchst ja Klamotten dementsprechend, ne? Dass, wenn du doch ins Wasser fällst. Ja.
Ist halt die Frage, wenn es dann recht kalt ist an dem Tag, wenn es windig ist, ob das dann nicht unangenehm wird. Ja, im Brot sind wir meistens trocken geblieben, außer wenn ich allein unterwegs war. Ja, bei Brot, da bist du eigentlich trocken. Also mal die Form. Ja, gut, wenn du vom Sat nicht runterfällst, dann auch. Ja gut, ist wie mit allen Sachen. Versuch macht klug. Wie viele Kilometer ist der Abschnitt? Oh, 36. Wie viel schaffen wir so am Tag immer? Und auch an, wie lange wir Pausen und Essen kochen und. Nee, letztes Mal hatten wir glaube ich. Nee, letztes Mal war nicht ganz so viel. Im Frühjahr. Aber im Herbst hatten wir vielleicht 16 Kilometer geschafft. 16 Kilometer. Gut, so weit würde ich gar nicht denken mit ihm. Weil A, wir müssen öfter raus. Dann halt auch mal essen. Nee, wir müssen ja auch nicht komplett runterfahren. Dann haben wir schon durchs Auto und so. Ist die Frage, wollen wir das Auto gleich postieren und dann mit dem Zug hochfahren und dann hätten wir keine Zeitdruck? Müssen wir mal schauen. Mal gucken, wie es. Wir müssen uns mal die Strecke angucken, auch wo wir ungefähr schlafen wollen. Ja, es gibt aber Campingplätze oder ja, wild ist halt schwierig. Wie wäre es halt irgendwie mit Hängematten, aber da weiß ich nicht, wie wir es dann mit ihm machen abends. Das müssten wir auch mal testen. Mit Hängematte soll die Frage aber liegen bleibt. Ne? Meinst du jetzt auf dem Boden oder in der Matte? In der Hängematte? Nee, schon außerhalb. Kann mir nicht vorstellen, dass der in der Matte liegen bleibt. Ja, vor allem wenn wir irgendwie sind, was Fremdes, ne, dann ist es ja noch mal ein bisschen schwieriger. Glaube ich, will ich gar nicht machen. Glaube ich auch nicht. Gut, die wir da in der Pfalz gesehen haben, da hat der Hund ja auch am Boden gepennt. Ja gut, der war dann noch so bloß. Ja, und ich denke mir, die haben das schon öfter gemacht, die war das gewohnt. Ja, aber ich meine halt, dass er nicht reingeht. Da hätte ich jetzt kein Problem, wenn er mit reingeht, ne? Deshalb, Aber ich glaube fast, dass ihm das zu warm wird. ja, das war noch Weil die das Körperwärme. halt, genau, dass er heute Nacht schon gemerkt im Zelt, dass er dann im Endeffekt immer eher an den Füßen war oder halt sich dann wirklich auf den Boden gelegt hat, weil Ja. alles andere war ihm zu warm. Wir machen schon noch einen richtigen Campinghund aus ihm. Jetzt lange an, ne, mein Schatz? Boot fahren, Zelten. Ja, jetzt baue ich langsam das Joggen mit ihm auf. Hm. Er wird schon wirklich gut. Ja gut, Und ich meine, er hat dann wenigstens eine Auslastung. Ne? Und auf dem Abschnitt am Main, da gibt es dann keine Wehre, oder wie? Das eine da, wo ich dir gezeigt habe, ist das letzte dann. Und dann geht's ewig weit. 36 Kilometer. Ohne Wehr, ohne Umsteigen. Wie gesagt, das sind 2 Campingplätze. Ich weiß nicht mehr genau, wo, müsste man auf die Karte schauen. Du hast dann mal die Etappen dann legen. Das ist okay. Bitteschön. Oh, kleiner Gauner. Der ist ja echt groß, Wanda. Ja, Das ist Wahnsinn. Wahnsinn. Das sieht auf den Videos immer schön, finde ich. Anfang da. Eine kleine Fuchswurst. Und jetzt hier, ja, schon langsam größer. Ich merke es an seinem Geschirr. Mhm. Das müssen wir auch bald wieder. Oh, pass auf. Das müssen wir auch bald wieder bestellen.
Nee, wir nehmen langsam zu. Wir werden langsam groß.